Bro, was isch mit ihm? Oh, er ruckt in die RSI und er hat extrem den Anschiss, weil er persönlich hat das Gefühl, er hätte viel Besseres zu tun als Militär. Ach so. Und was ist mit ihm? Du auch. Er auch. Aber er hat richtig Bock, weil Ah, ich seit er bin klein ist, ist er ein riesen Militärfan und kann es eigentlich kaum erwarten, einzurücken. Ach so. Und was ist mit ihm? Ah, er. Er lässt das Ganze genauso auf sich zukommen, wie es passiert. Er hat keine Ahnung, was ihn erwartet, aber er weiß, dass sich das Leben immer für ihn ausrichten tut. Und er weiß, dass neue Situationen neue Erfahrungen bringen, die einen können wachsen lassen. Und darum schaut er dem Ganzen mit offenen Augen entgegen. Er ist bereit, sich zu entwickeln. Wir wünschen allen Rekruten, die diesen Montag anfangen, einen super Start in die RS. Ihr packt das, gebt einen durch. Love you, bro.